Ja. Hier geht's doch schon lang nicht mehr um Rap, Metal, Hip-Hop, Linksrock oder Rechtsrock. Die Wahrheit bleibt immer ein Schock. Ja. Egal wo man hinschaut, jeder Zweite ist ein Hurensohn. Ob Kanake, Neger oder Deutsch, egal wen interessiert das schon. Jeder ist gegen jeden, so wie es seine Macht verlangt. Blutige Straßenkriege, Landesflaggen werden verbrannt. Fronten töten sich in schmutzigen und kalten Kriegen. Dabei sind sie doch selbst meist nur die Opfer von Intrigen. Werden in Talkshows interviewt, durch Reportagen geschickt. Dabei will gar keine Sau wissen, wer hier wessen Mutter fickt. Egal wo man hinschaut, überall sieht man nur Opfer. Feige Zuschauer, scheiß kriminell und Sprücheklopfer. Medien vergessen viel, zeigen nie alles wie es ist. Ich zeig euch die ganze Wahrheit, dass hier jeder Scheiße fritt benutzt. Euer Gehirn fangt endlich an zu denken, beherrscht euch lieber selbst, lasst euch nicht länger lenken. Es geschehe recht, auch wenn die Welt darüber zugrunde geht. Ich schenk euch meine Augen, damit ihr euer verkacktes Leben seht. Ihr seid nicht wert, euer Ghetto ist nur ein Spielfeld. Es geht schon lang nicht mehr um euch, sondern um viel Geld. Mehr als ihr jemals, selbst egal wie zusammenrafft. Ihr seid nichts weiter als Spielfiguren, machtlos gegen die wahre Macht. Machtlos, wenn ihr denkt, es geht mit dem Kopf durch die Wand. Achtlos hasst ihr eure Gegner, doch habt den wahren Feind verkannt. Habt das Spiel des Lebens schon bei der Geburt verloren. Ohne Respekt vor euch selbst seid ihr zu gar nichts auserkoren. Beef gehört in Magen und nicht auf die Straße. Und genau das ist der Grund, warum ich diese Gangster hasse. Sie nehmen zu viele Dinge in den Mund, deren Bedeutung keiner kennt, solange bis wieder einer um sein missratenes Leben rennt. Nach dem Tod eines Unschuldigen folgt die Auferstehung. Der Wahn zieht seine Kreise, ihm reicht eine Umdrehung. Besinnen möchte ich die Richter und Henker, also richte ich als ein Kind der Dichter und Denker denke und dichte ich mir auf 1000 leere Worte und Phrasen meinen eigenen Reim. Such nach der Wahrheit in der Lüge, es kann doch wohl nicht sein. Nur weil ich sage, geh doch heim, wenn's dir nicht passt, ist mein zweiter deutscher Vorname, weil ich Deutsch bin, Rassenhass. Nur weil ich Undank so verachte, wäre ich gleich ein Fascho. Mach mal sachte, man beachte, dass ein simples Danke reicht, wer das so viel verlangt. Zum Quatsch, ist doch ganz leicht, sich über meine Hilfe zu freuen, anstatt die deutsche Hand zu scheuen. Ja, ich bin ein Niemand, trotzdem müsst ihr mich ertragen, auch wenn es euch nicht passt dazu. Ich hab euch was zu sagen, ich bin die Mutter der Straße, Marias Reinkarnation. Kenne jeden einzelnen von euch, bin das Auge der Nation. Ich weiß, wie es läuft, um zu leben muss man sterben, um euch das sagen zu können. Ging ich barfuß über Scherben, hab das Schicksal besiegt, pokerte mehrfach mit dem Tod. Meine Seele ist tief schwarz, kämpfte sich durch Leid und Not. Blutrot gezeichnet durch Elend, Qualen und Schmerz, verschenke ich heute mein unsterbliches, für Frieden kämpfendes Herz. Es soll jedem, der nach Wahrheit und Freiheit sucht, gehören. Jedem, der unsere Welt verbessern will, anstatt sie zu zerstören. Ihr wollt Antworten, sucht sie bei euch und sterbt nicht dumm. Sucht euch selbst, stellt euch die Frage nach dem Warum. Warum das Leben eine so linke Art und Weise ist. Warum ein guter Koch seine Scheiße immer alleine frisst. Warum das Wohl des Volkes wirtschaftlich knapp bemessen ist. Warum man mit nem wahren Wort in der Gesellschaft abgegessen ist. Warum alles Gute, was getan wird, schnell vergessen ist. Warum ein Scheiner von Teufel und nicht von Gott besessen ist. Warum darf man uns beleidigen? Warum wehren wir uns nicht? Warum trägt man beim Vereidigen statt treuen Grinsen im Gesicht? Warum lässt man andere für sich denken und denkt trotzdem nur an sich? Warum dürfen Schafe nicht denken lernen? Warum hasst man nicht? Warum ist das so, dass Fremde immer nach Vergeltung schreien? Warum ist man bereit, jedem außer dem Deutschen zu verzeihen? Ja. Was haben wir heutigen Generationen denn mit Adolfs Zeit zu tun? Warum lässt man denn die Toten nicht endlich mal in Frieden ruhen? Ha? Benutzt euer Gehirn, fangt endlich an zu denken. Beherrscht euch lieber selbst, lasst euch nicht länger lenken. Es geschehe recht, auch wenn die Welt darüber zugrunde geht. Ich schenk euch meine Augen, damit ihr euer verkacktes Leben seht. Ihr seid nicht wert, euer Ghetto ist nur ein Spielfeld. Es geht schon lang nicht mehr um euch, sondern um viel Geld. Mehr als ihr jemand, selbst egal wie zusammenrafft. Ihr seid nichts weiter als Spielfiguren, machtlos gegen die wahre Macht. Machtlos, wenn ihr denkt, es geht mit dem Kopf durch die Wand. Achtlos hasst ihr eure Gegner, doch habt den wahren Feind verkannt. Habt das Spiel des Lebens schon bei der Geburt verloren. Ohne Respekt vor euch selbst seid ihr zu gar nichts auserkoren, Mann.